Ab dem 1. März 2016 ist diese hier angebotene Vierzimmer-Mietwohnung bezugsfrei. Die gut gepflegte Dachgeschosswohnung liegt in Meinhardt. Das 1980 erbaute Mehrparteienhaus wurde 2015 saniert. Die Wohnung befindet sich in der 2. Etage und wird über eine Strometagenheizung beheizt. Die Wohnung verfügt über 3 Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Gästetoilette, eine Einbauküche, einen Keller und einen Garagenparkplatz. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 110 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Dachgeschosswohnung auf 660 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.